Now a whole year has gone by. I thought what we needed was time. Hallo, herzlich willkommen hier heute zu Conny dekoriert. Und Micha, der Kameramann, dabei. Genau. Und heute wird es wieder ganz natürlich. Heute haben wir einen ganz natürlichen Weihnachtskranz mit Mooshapfen und ein paar Roststeckern. Und genau, wenn ihr wissen wollt, wie das funktioniert, bleibt dran, weil das zeigen wir euch jetzt. Und hier haben wir die Sachen, die wir heute brauchen, und zwar für diesen ganz simplen, natürlichen Kranz. Und da habe ich hier schon mal die Basis, da haben wir einen Strohrömer und diesen Teller, das ist auch so ein, ja, den bepflanzen wir immer wieder oder machen die Baumwurzel drauf. Der ist immer sehr, sehr praktisch, den brauchen wir heute. Dann hier einmal diese Schale, da habe ich noch Nüsse drin, von den letzten Deko-Sachen sogar noch Rinde. Also alles, was ich so gebrauche, kommt hier immer rein. Dann habe ich einmal das Curly-Moos und zwar in Weiß, dann ein Seitenschneider, Schere, Gartenschere, Draht und ich habe hier nochmal ein Schmuckdraht und hier hinten habe ich Krampen. Die haben wir auch auf Hof Oelkers, guckt gerne mal in der Videobeschreibung, da findet ihr den Link. Und hier habe ich nochmal so für Stabkerzen in Grau kleine Halter. Hier auf der anderen Seite geht es jetzt ganz natürlich, und zwar einmal das Moos, das ist heute die Basis von unserem Lärchenbaum. Die Lärchenzweige, die waren hinten im Schuppen, die sind schön getrocknet. Die Reste, also wie gesagt, auch wenn ich Deko bekomme und dann puddel ich mir das irgendwie ab und wenn da irgendwelche Deko-Sachen, man kann es immer gebrauchen. Ich weiß nicht, woher ich das mal habe. Das habe ich eben auch noch gefunden. Und ja, und noch ein bisschen Kunstschnee. So, und dann würde ich sagen, es geht los. So, und jetzt starten wir auch schon. Und ich nehme jetzt hier den Strohrömer und nehme mein Moos und werde mir das, guck mal, ich habe hier so eine richtig tolle Platte. Und ich werde mir die jetzt hier ganz vorsichtig auseinanderziehen. Und guck mal, da kann man das schon hier fast rüberlegen. Und das finde ich eigentlich sehr, sehr harmonisch. Es soll nämlich auch so nicht richtig dran fixiert werden, sondern ganz locker, ganz natürlich. Wie als wenn man im Wald ist und oft hat man ja, wenn man so einen Baumstumpf sieht oder so und das Moos schon so darüber gekommen ist, genau so soll es eigentlich nämlich auch sein und so wird unser Kranz heute ganz natürlich und einfach nur darauf gelegt. Und deswegen brauchen wir den Teller. Wir nehmen jetzt nämlich den und legen das hier schon auf den Teller rauf und guck mal, das passt doch wirklich wie perfekt. Und jetzt brauchen wir nur noch so ein Stückchen, um dieses hier zu füllen. Hier mache ich mir noch mal ein bisschen ab, aber das kann natürlich jetzt jeder so füllen, wie er das schön findet. Ich finde das ganz schön, wenn man mal ein bisschen mehr und weniger hat, also ganz natürlich. Hier habe ich jetzt auch noch mal so ganz grüne Stückchen, so ein bisschen eine andere Struktur vom Moos her und das lege ich mir hier auch an die Seite ran. Ich habe mal den Teller hier gedreht, jetzt zeigen wir euch das mal hier. Hier haben wir jetzt noch so eine kleine Lücke und auch hier nehme ich einfach nur ein bisschen Moos und stecke mir das hier rein. Und jetzt kann man das nämlich super füllen und wir haben wirklich einen richtig natürlichen, tollen, für uns wirklich schön perfekten Kranz. Also eigentlich hält es so, wenn ihr wollt, kann man jetzt natürlich Krampen nehmen, Patenthaften, das zeige ich euch noch mal eben. Da kann man hier auch so die kleinen nehmen. Einfach noch mal so zwischendurch hier reinstecken und dann kann man das Moos hier noch mal ein bisschen fixieren. Das mache ich jetzt noch mal eben hier an 3, 4 Stellen und dann ist es auch richtig schön fest. Und bevor wir das ausdekorieren, nehme ich jetzt hier schon mal die Kerzenhalter und stecke mir die hier in den Kranz rein.
Und da kann man wirklich gucken, da gibt es so tolle, viele Varianten. Man könnte jetzt auch alles, finde ich auch schön, wenn man mehrere hat, alles vollstecken, auch mit mehreren Farben. Gerade wenn das so super natürlich ist, finde ich, kann man da wirklich farbtechnisch, gerade so mit Puderfarben, mit Rosé und Grün, Blau, kann man da ganz, ganz toll mit dekorieren. Und ich nehme jetzt hier meine 4 und ich glaube, ich stecke mir die jetzt einfach mal so nebeneinander rein. Und dann geht es weiter mit den Zweigen. Da könnt ihr alle Zweige nehmen, die ihr wollt. Egal, was ihr findet im Wald, Zweige sind immer super. Und wir haben nun diese Lärchenzweige, da sind natürlich schon die Zapfen dran, aber man kann nachher perfekt, wenn man die Zweige hier nämlich reingelegt hat oder sich rumgezwirbelt hat, auch die Zapfen noch richtig schön oben drauf kleben. Und ich fange jetzt an, ich nehme hier die Zweige von unserem Lärchenbaum und werde die jetzt aber mit dem Patenthaften hier drauf fixieren. Micha, wir zeigen euch das mal eben. Ich habe hier jetzt eine kleine Patenthafte genommen und hier musste ich eine größere nehmen, weil die ist mir rausgerutscht. Wenn ihr keine Krampen habt, Patenthaften, könnt ihr euch die super mit Draht nämlich selber machen. Entweder ihr nehmt euch jetzt so ein Stück Draht, wenn es ein bisschen stabiler sein muss, könnt ihr den auch doppelt nehmen. Biegt euch den einmal so rum und dann könnt ihr, ich gucke jetzt einfach mal hier, mit dem möchte ich auch fixieren, gehe ich hier rein und stecke mir das hier in den Strohrümer rein. Und das ist auch der Grund, warum ich den nicht umwickel, weil so kommt man super mit dem Draht oder mit der Krampe rein. Ansonsten wird es schwierig, wenn der einmal umwickelt ist, durch den Stoff durchzugehen. Was auch sehr, sehr gut ist, was ich immer sehr gerne nehme, ist der Jutestoff. Habt ihr auch in dem einen Video hier oben, guckt ihr mal in der Infobox gesehen, weil das ist auch mit Löchern und da kommen die auch immer perfekt durch. Und auch hier nehme ich mir lieber noch mal einen großen und hefte mir hier, fixiere mir den Ast in den Kranz. Und jetzt fixieren wir hier die Lärchenzweige. Guck mal, wie harmonisch das ist, oder? Ja. Man kann das hier natürlich, ich zeige das hier noch mal eben nachher auch noch wieder ein bisschen regulieren, indem man noch ein bisschen Moos wieder nachlegt. Aber hier machen wir jetzt erstmal die Zweige rein. Und hier habe ich jetzt noch einen Zweig und der ist ganz gut biegsam. Ich meine, die sind sowieso perfekt eigentlich zum Biegen. Und den lege ich mir jetzt einfach so als Kreis in die Mitte rein. Und guck mal, das hält wunderbar. Das braucht man noch nicht mal fixieren. Und genau, jetzt haben wir hier drinnen auch das richtig schön gefüllt. Und die Zweige sind drin. Ihr wisst ja, die Idee kommt erst beim Dekorieren. Und wir haben uns dazu entschlossen, das zeigen wir euch jetzt, einfach das Moos, den Mooskranz zu lassen, die Zweige auch oder egal welche Zweige man hat und gar nicht mehr Zweige reinzumachen. Aber ich finde, dieses Curly Moos kann man jetzt super hier noch mit in den Kranz einfügen. Also entweder nehmt ihr hier wieder die patenthaften Krampen oder ihr macht euch das selber mit dem Draht und ihr könnt die hier nochmal super in den Kranz mit rein fixieren. Wenn ihr die nicht habt, könnt ihr auch super eine Heißklebepistole nehmen und einfach hier ein paar kleine Highlights mit reinkleben. So, die hellen Highlights haben wir drinne. Das Curly Moos ist drinne. Und was ich noch gefunden habe, finde ich auch total schön. Das sind diese Kokossterne und die haben jetzt wirklich den Ton wie die Lärchenzapfen. Und da nehmen wir jetzt ein bisschen Heißklebe und fixieren uns das hier auf auch auf die Äste, finde ich das sehr, sehr schön, wenn die so ein bisschen nach vorne kommen. Ein bisschen die 3D-Optik und die fixiere ich jetzt hier auch mit in den Kranz. So haben wir euch nicht vorgestellt, weil das ist jetzt wirklich spontan. Wir hatten nämlich gerade einen Wintermarkt auf Hof Oelkers und da hat eine Nachbarin, ich sag mal, die kommt aus dem Nachbardorf und die macht diese selber.
Und also wenn die hier nicht passen, dann weiß ich auch nicht. Oder Micha? Ja, die Das ist, passen. ne? Das ist so natürlich und so waldtechnisch. Und guck mal, wie niedlich. Also die stecken wir uns hier jetzt einfach so mit in diese natürliche Deko mit rein. Ich würde mal sagen, hier die Bäumchen nach hinten und die kleinen Elche einfach hier vorne mit rein. Da die Deko jetzt in die andere Richtung geht, also in diese rostige, Micha, wir zeigen euch das nochmal, ne? Wir gehen jetzt hier nochmal eben runter. Also alle, die ich gefunden bzw. die ich gekauft habe, habe ich hier jetzt mit reingesteckt, weil wir finden, das ist wirklich schön. Das kommt bei uns auf den Wohnzimmertisch, das harmoniert sehr gut mit der Deckendeko und so und ist relativ natürlich. Da diese Halter, ich habe jetzt keine rostfarbenen oder so, finde ich überhaupt nicht da reinpassen. Nehme ich jetzt hier das Juteband, einfach ein bisschen Heißklebe, fixiere mir das hier oben mal eben und werde das hier jetzt einmal komplett gleich umwickeln. Einmal hier oben ein bisschen antrocknen lassen. Wie gesagt, und jetzt gehe ich hier mit dem Kleber rum. Und einmal bis hier zum Anfang und jetzt nach unten, bis ich unten angekommen bin. I could and should have reached out. I wish I Unten angekommen, ein bisschen Heißklebe und den Rest einmal abschneiden. Und guck mal, das ist doch gleich ein Unterschied, finde ich. Dann fügt sich das nämlich auch super jetzt in diese Deko mit ein. Was man jetzt noch machen kann, man kann jetzt hier noch ein bisschen, wenn man es ganz natürlich haben möchte, auch noch ein bisschen Moos reinlegen. Kerze einfach reinstecken. Ja, guck mal, das ist doch wirklich niedlich. Aber wie gesagt, das kann man machen, wie man möchte. Man kann es ganz weglassen, aber ich finde das ganz schön und die Kerze ist auch sehr stabil. Wie gesagt, bitte immer aufpassen, natürlich, keine Frage. Wir haben viele Gestecke auch, wo sie wirklich nur, wenn wir essen oder wo wir direkt dabei sind, angemacht werden. Also mit echten Kerzen ist es natürlich immer mit Vorsicht zu genießen. So, und die anderen mache ich jetzt genauso. Alle 4 umwickelt und guck mal, Micha, wir zeigen euch das jetzt hier und wir sind super glücklich, uns gefällt das wirklich gut. Also das mit diesen Grauen, das hat mir überhaupt nicht gefallen, das passte wirklich nicht, aber es ist immer ein Plan B da und da man ja diese tollen Sachen oder man kann auch Wolle nehmen oder egal was oder Filzband, man kann das super bekleben und ich finde, der Ton fügt sich wirklich hier super in diese natürliche Deko ein. Und ihr Lieben, ich denke, er ist fertig. Und das war heute unser Thema. Ganz natürlich, uns gefällt das wirklich. So richtig ein kleiner, ja, kleiner Märchenwald, oder? Ja. Und die Lichterkette haben wir auch noch reingemacht. Die finden wir wirklich schön. Gerade mit diesem weißen Curly-Moos und diese kleine weiße Sternchenlichterkette finden wir, passt da wirklich super mit rein. Und genau, guckt hier unten in der Videobeschreibung mal, da ist der Link zum Hof Oelkers und da haben wir die nämlich auch in 4 verschiedenen Tönen. Und wir hoffen sehr, dass wir euch heute inspirieren konnten. Dann freuen wir uns sehr über einen Daumen hoch und folgt uns gerne auf Instagram, Facebook. Da würden wir uns sehr darüber freuen und auch über die Kommentare sind wir immer super happy. Also ich freue mich auf die Tage mit euch wieder zu dekorieren, Eure Conny und Euer Micha, euer Kameramann. ganz genau, immer dabei. Tschüss! Tschüss. I'd known better then, I'd say all the right words so we could be happy again.